Johann Nepomuk Vogel, ein Friedhofsbesuch Beim Totengräber pocht es an, Mach auf, mach auf, du greiser Mann, Tu auf die Tür und nimm den Stab, Muss zeigen mir ein teures Grab. Ein Fremder spricht's, mit Strupp gembart, Verbrannt und rau nach Kriegerart. Wie heißt der Treue, der euch starb, Und sich ein Pfühl bei mir erwarb? Die Mutter ist's, kennt ihr nicht Der Martha-Sohn mehr am Gesicht? Hilf Gott, wie groß, wie braun gebrannt, Hätt nun und nimmer euch erkannt. Doch kommt und seht, hier ist der Ort, Nach dem gefragt mich euer Wort, Hier wohnt verhüllt von Erd und Stein Nun euer totes Mütterlein. Er steht und starrt zum teuren Grab, Mit tränenfeuchtem Blick hinab. Dann schüttelt er sein Haupt und spricht, Ihr irrt, hier wohnt die Tote nicht. Wie schlöss ein Raum, so eng und klein, Die Liebe einer Mutter ein. Dann schüttelt er die Tote nicht. Herr will, dass es nicht so gut ist, die Tote nicht vielleicht, So geraten, sie zu sampai tun. Vielen Dank.